den Abend für und über die Liebe. 5. Immer neue Küsse gib. Küss mich auf den Mund, mein Lieb. Immer neue Küsse gib. Welkt am Weinstock Blatt um Blatt, man den Most im Keller hat. Ach, das Leben ist versüßt dem, der sich durchs Leben küsst. Wer verkennt des Jahres Zweck, dem nur schenkt der Herbst den Dreck. Liebste, drück mir auf den Mund, küsse wie die Blätter bunt, küsse wie der junge Most. Und berauscht leb ich getrost. Ja, da möchte man gleich losküssen wahrscheinlich. Ein gewisser Max Dorfenday. Max Dorfenday. Kein Engländer, nein. Woher der Name kommt, kann ich gar nicht so genau sagen. Sein Vater war Fotofachmann in St. Petersburg. Und sein Sohn Max Dorfenday wurde geboren 1867. Also er war damit ein Zeitgenosse von Wedekind, von Erich Mühsam, deren Bekanntschaft er auch machte und sich gleichermaßen mit Gedichten, mit Bänkelsängen, Gesängen, mit Moritaten beschäftigt hat, auf den kleinen Bühnen der Welt, auf den kleinen Kunstbühnen der Welt. Ja. Immer wieder zu großen Reisen aufgebrochen ist, durch die ganze Welt. Und so auch 1914, mit knapp 50 Jahren, ein letztes Mal. Und der Ausbruch des Ersten Weltkrieges hat dann eine Rückkehr als Deutscher, geboren in Würzburg, verhindert. Und er konnte nicht mehr zurück und ist gestorben tatsächlich in Indonesien auf der Insel Java in niederländischer Internierungshaft. Krass. Krass, ja, wie es einigen Leuten so ergangen ist. Es gibt noch ein Lied, nein, ein Gedicht von ihm. Ja, vielleicht hat er es auch vertont, das weiß ich nicht so genau. August, weil wir ja immer noch August haben. Ich habe ganz vergessen mal anzusagen, für euch alle, Nummer 506. Schon wieder. Und heute ist Mittwochabend, der 25. August 2021. August. Noch ein zweites Gedicht von Max Dorfenday. Die Grillen behexen die Sommernacht. Grillen haben mit irrem Laut wirre Zauberformeln erdacht. Sie sägen die Wurzeln der Dinge an, kein Wunsch, kein Gedanke stillstehen kann. Geigen die Grillen auf deinem Dach, halten sie geigend die Sehnsucht wach. Wo Sehnsucht hinfällt, kein Schwur mehr hält. Zum unendlichen Irrgarten wird dir die Welt. Draußen in der Dunkelheit ist gerade eben ein Igel wirklich lautstark durch den Garten getapst. Also das interessiert den alles gar nicht, dass man ihn hört und sieht. Aber er geht ja gewappnet, der Gute.